Ich bin stolz auf mich als Mami. Nein, ich bin nicht wirklich, weil sie sofort reagiert hat. Wir müssen jetzt gehen, wir müssen jetzt aus dem Haus und jetzt vorwärts machen und nach Hause! Nein. Nein, es ist nicht streng. Wieso zu wenig? Nein, es ist nicht zu wenig für uns da. Sie ist eigentlich immer da. Ich denke, wenn ich an meine Mami denke, ich denke zuerst auf einen Sorgen. Eine bessere. Und unige. Und viele andere Dinge. Sie ist lieb und sieht sehr schön aus. Vielleicht, wenn sie geschminkt ist, wenn sie ihre Lieblingskleidung, ihre Lieblingsschuhe hat. Nein, mein Mami ist nicht klein. Ich würde gerne in der fünften oder sechsten gleich gross wie sie sein. Dass ich ihre Schuhe anlegen kann. Du weisst, immer, immer, immer steht jemand hinter dir. Also immer, egal welche. Auf diese Person kannst du dich immer verlieren. Krass. Also mit 18, ich meine, jetzt fängt für mich das Leben ein bisschen an. Und jetzt ein Kind zu haben. Und eigentlich alles sonst, blöd gesagt, liegen lassen, aber das war eigentlich eine starke Entscheidung von ihr. Weil sie hätte ja auch Nein sagen können. Moi, je viens dire ma maman, que je l'aime. Et puis que... Et puis que elle doit rester comme elle maintenant. Jut. Maman. Wenn jemand würde sagen, meine Mami ist dick, dann würde ich finden, nein, das wäre sie nicht. Weil sie... Sie gar nicht dick ist. Mami kann ich mega lieben. Und ich bin froh, dass es dich gibt. Und ich kann mir keines anderes Mami vorstellen. I go so low, oh I go so low, I make my way home. I make my way.